Das Pfeilchen bei Wolfgang Amadeus Mozart Ein Pfeilchen auf der Wiese stand, gebügt in sich und unbekannt. Es war ein herziges Pfeilchen. Da kam ein junger Schäferin mit leichtem Schritt und munterm Sinn daher. Daher die Wiese her und sang. Ach, denkt das Pfeilchen, wär ich nur die schönste Blume der Natur, ach, nur ein kleines Pfeilchen, bis mich das Liebchen abgepflückt und an den Busenmatt gedrückt, ach, nur, ach, nur ein Viertelstündchen lang. Ach, aber, ach, das Mädchen kam und nicht in Acht das Pfeilchen nahm, er trat das arme Pfeilchen. Es sank und starb und freut sich noch und sterb ich denn, so sterb ich doch durch sie, durch sie zu ihren Füßen doch. Das arme Pfeilchen. Es war ein herziges Pfeilchen. Das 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 war ein herziges Pfeilchen.